zum Kampf der Wagen und Gesänge, der auf Korinthus Landesenge der Griechenstämme froh vereint, zog Ibikus der Götterfreu. Ihm schenkte des Gesanges Gabe, der Lieder süßen Mund Apoll. So wandert er am leichten Stabe aus Regium des Gottes voll. Schon winkt auf hohem Berges Rücken Akrokorinth des Wanderers Blicken, und in Poseidons Fichtenhain tritt er mit frommem Schauder ein. Nichts regt sich um ihn her, nur Schwärme von Kranichen begleiten ihn, die fernhin nach des Südens Wärme in graulichtem Geschwader ziehen. Seid mir gegrüßt, befreundete Scharen, die mir zur Seebegleiter waren. Zum guten Zeichen nehm ich euch. Mein Los, es ist dem euren gleich. Von fern her kommen wir gezogen und flehen um ein wirtlich Dach. Sei uns der Gastliche gewogen, der von dem Fremdling wehrt die Schmach. Und munter fördert er die Schritte und sieht sich in des Waldes Mitte. Da sperren auf gedrangem Steg zwei Mörder plötzlich seinen Weg. Zum Kampfe muss er sich bereiten, doch bald ermattet sinkt die Hand. Sie hat der Leier zarte Seiten, doch nie des Bogens Kraft gespannt. Er ruft die Menschen an, die Götter, sein Flehen dringt zu keinem Retter, wie weit er auch die Stimme schickt, nichts Lebendes wird hier erblickt. So muss ich hier verlassen sterben, auf fremdem Boden, unbeweint, durch böser Bubenhand verderben, wo auch kein Rächer mir erscheint, und schwer getroffen sinkt er nieder. Da rauscht der Kraniche Gefieder. Er hört, schon kann er nicht mehr sehen, die nahen Stimmen furchtbar krähen. Von euch, ihr Kraniche dort oben, wenn keine andere Stimme spricht, sei meines Mordes Klag erhoben. Er ruft es und sein Auge bricht. Der nackte Leichnam wird gefunden. Und bald, obgleich entstellt von Wunden, erkennt der Gastfreund in Korinth die Züge, die ihm teuer sind. Und muss ich so dich wiederfinden und hoffte, mit der Fichte Kranz des Sängers Schläfe zu umwinden, bestrahlt von seines Ruhmes Glanz. Und jammernd hören's alle Gäste, versammelt bei Poseidons Feste. Ganz Griechenland ergreift der Schmerz, verloren hat ihn jedes Herz. Und stürmend drängt sich zum Prytanen das Volk. Es fordert seine Wut zu rächen des erschlagenen Mahnen, zu sühnen mit des Mörders Blut. Doch wo die Spur, die aus der Menge der völkerflutendem Gedränge, gelocket von der Spielpracht, den schwarzen Täter kenntlich macht. Sind's Räuber, die ihn feig erschlagen, tat's neidisch ein verborgener Feind. Nur Helios vermag's zu sagen, der alles Irdische bescheid. Er geht vielleicht mit frechem Schritte jetzt eben durch der Griechen Mitte, und während ihn die Rache sucht, genießt er seines Frevels Frucht. Auf ihres eigenen Tempels Schwelle trotzt er vielleicht den Göttern, mengt sich dreist in jene Menschenwelle, die dort sich zum Theater drängt. Denn Bank an Bank gedränget sitzen, es brechen fast der Bühne Stützen, herbeigeströmt von fern und nah, der griechischen Völker wartend da. Dumpf brausend wie des Meeres Wogen, von Menschen wimmelnd wächst der Bau, in weiter stets geschweiftem Bogen hinauf, bis in des Himmels Blau. Wer zählt die Völker, nennt die Namen, die gastlich hier zusammenkamen? Von Theseusstadt, von Audistrand, von Phokis, vom Spartanerland, von Asiens entlegener Küste, von allen Inseln kamen sie, zu horchen von dem Schaugerüste des Chores grauser Melodie.
der streng und ernst nach alter Sitte mit langsam abgemessenem Schritte hervortritt aus dem Hintergrund, umwandelnd des Theaters rund. So schreiten keine irdischen Weiber, die zeugete kein sterblich Haus. Es steigt das Riesenmaß der Leiber hoch über Menschliches hinaus. Ein schwarzer Mantel schlägt die Lenden, sie schwingen in entfleischten Händen, da fackelt düster rote Glut. In ihren Wangen fließt kein Blut, und wo die Haare lieblich flattern, um Menschenstirnen freundlich wehen, da sieht man Schlangen ihr und Nattern, die giftgeschwollenen Bäuche blähen. Und schauerlich gedreht im Kreise beginnen sie des Hymnus weise, der durch das Herz zerreißend dringt, die Bande um den Sünder schlingt. Besinnung raubend, herzbetörend, schallt der Erinnerungsgesang, er schallt des Hörers Mark verzehrend und duldet nicht der Leierklang. Wohl dem, der frei von Schuld und Fehle bewahrt die kindlich reine Seele. Ihm dürfen wir nicht rächend nahen, er wandelt frei des Lebens Bahn. Doch wehe, wehe, wer verstohlen des Mordes schwere Tat vollbracht. Wir heften uns an seine Sohlen, das furchtbare Geschlecht der Nacht. Und glaubt er fliehen zu entspringen, geflügelt sind wir da, die Schlingen ihm werfend um den flüchtigen Fuß, dass er zu Boden fallen muss. So jagen wir ihn ohne Ermatten, versöhnen kann uns keiner Reu, ihn fort und fort bis zu den Schatten und geben ihn auch dort nicht frei. So singend tanzen sie den Reigen und still wie des Todes Schweigen herrscht über'n ganzen Hause schwer, als ob die Gottheit nahe wär. Und feierlich nach alter Sitte umwandelnd des Theaters rund mit langsam abgemessenem Schritte verschwinden sie im Hintergrund. Und zwischen Trug und Wahrheit schwebet noch zweifelnd jede Brust und bebet und huldigt der furchtbaren Macht, die richtend im Verborgenen wacht, die unerforschlich, unergründet des Schicksals dunklen Knäuel flicht, dem tiefen Herzen sich verkündet, doch flieht vor dem Sonnenlicht. Da hört man auf den höchsten Stufen auf einmal eine Stimme rufen, sieh da, Timotheus, die Kraniche des Ibikus! Und finster plötzlich wird der Himmel, und über dem Theater hin sieht man in schwärzlichtem Gewimmel ein Kranich her vorüberziehen. Des Ibikus? Der teure Name rührt jede Brust mit neuem Grame, und wie im Meere, Welle auf Welle, so läuft's von Mund zu Munde schnell. Des Ibikus, den wir beweinen, den eine Mörderhand erschlug, was sieht's mit ihm, was kann er meinen, was sieht's mit diesem Kranichzug? Und immer lauter wird die Frage, und ahnend fliegt's mit Blitzesschlage in alle Herzen. Gebet Acht, das ist der Eumenidenmacht. Der fromme Dichter wird gerochen, der Mörder bietet selbst sich dar, ergreift ihn, der das Wort gesprochen und ihn an den's gerichtet war. Doch dem war kaum das Wort entfahren, möchte er's im Busen gern bewahren. Umsonst, der schreckenbleiche Mund macht schnell die Schuldbewussten kund. Man reißt, man schleppt sie vor den Richter, die Szene wird zum Tribunal und es gestehen die Bösewichter, getroffen von der Rachestrafe.